Und somit grüß zurück zu PES 2017. Wir werden wieder mal eine kleine Runde Fußball spielen. Wie du rechts siehst in der Tabelle, wir sind mit 11 Punkten vorne. Und wir werden jetzt einfach einmal ins nächste Spiel gehen. Wir können ja zurzeit beim Teammanagement nicht viel machen, da wir eigentlich gut unterwegs sind. Wir spielen heute gegen LN White. Frag mich bitte nicht, welche Mannschaft das sein soll. Melikov im Tor, Coutinho, Castledine, Schipper, Zanone, Hettich, Grenville, Giorza, Soric, Eriksen und Vasili. Das ist unsere Aufstellung. Wir werden uns das Ganze wieder mal antun. Ich hab so richtig Bock drauf. Gut, das könnte wieder ein bisschen öfters kommen, ein bisschen häufiger. Aber durch das, dass es im Prinzip ja kein storyrelevantes Spiel ist, kann man das öfters bringen. Genau. Oh, bei strahlend schönem Wetter. Sehr schön. Na komm, Spiel. Ich weiß, das ist LN White und das Stadion und Publikum, Zuschauer und Aufstellung. Das ist unsere Mannschaft. Das penetriert einmal so richtig unter den Achseln. Jetzt da. Los geht's. Und wie gesagt, ich bin jetzt nicht unbedingt der große Fußballkenner, aber ich hab einmal FIFA 17 einmal probiert damals, ja, jetzt auch schon wieder ein paar Jahre her. Und im Vergleich dazu, da ist, ich muss offen und ehrlich gesagt sagen, PES 17 hat mir dahingehend besser gefallen als wie FIFA 17. Genau, das ist jetzt, was jetzt eh richtig gesagt? PES 17 hat mir besser gefallen wie FIFA 17. Genau. Mir sind die Lizenzen scheißegal, ehrlich gesagt. Das ist mir wurscht. PES 19 hätt ich noch, PES 21 hätt ich noch, aber zu PES 19 werden wir vielleicht irgendwann in der fernen Zukunft einmal was machen. Jetzt werden wir mal schauen, dass wir da mit Norfolk in die erste Liga aufsteigen und uns dann vielleicht später noch durch die Champions League wursteln. Und ich hab jetzt mit Absicht wursteln gesagt. Genau. Aber da muss ich wieder mal reinkommen. Das ist schon eine Zeit her, wo ich das letzte Mal gespielt hab. Danke. Puh, Melikov, danke. Sehr schön. Und wieder mal von rechts. Dann lassen wir die Jungs einmal feiern. Ein paar Sekunden. Aber ich glaub, die Wiederholung brauchen wir uns nicht anschauen, gell? Das hast du eh live gesehen und ungeschnitten. So. Ungeschnitten, oi, oi, oi. Hörst jetzt doch einmal ein paar mehr Cuts, der Rest ist mir wurscht. Hey! Puh. Jetzt hat er wieder geschrien wie so eine alte Oma. Ne. Burschen! Und wir spielen noch immer auf fortgeschritten. Der war zu, zu, zu. Der war zu, zu. Genau. Hätt ich dem a bissel weniger Druck geben, war der vielleicht gut gange. So. Aha, das war ein ausgezeichnetes Foul. Da geh, komm, hey, der is ja niedergefallen, heast da. Naja. Es gibt ja nur zwei Sportarten, die man net anschauen kann unbedingt. Das is Formel 1 und das is Fußball. Ah, solche Heulsusen. Jetzt war ich Trottel auf der falschen Tasten oben. Ich halt's net aus. Ah Gott, ich sag das, da machst was mit. So, jetzt probieren wir's noch einmal. Schön, wir sind wieder in Führung. Und können halt nur hoffen, dass wir weiter in Führung gehen können. Ja, nur wieder ein bissel mehr spielen, dann bist du wieder drinnen und dann geht es schon für die Zukunft. Hörst du, Alter? Was is los? Da is keiner zum Ausspielen, wo sind denn die Deppen alle miteinander? Hörst du? Na komm, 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 komm. Oh! Schau dir den an. Blöder Fehler. Das war ein äußerst dummer Fehler. Jetzt reißt's mir grad ins Innenohr. Aua. Also hat's wirklich einen Schnäuzer gemacht. Wieso is denn keiner vorn? Eieiei. Ja, man hat's ja probieren können. Mein Gott, lass mich doch. Hey! Nein, nein. Geheiligt sei die Makrele, die du gerade isst. Ja. Das war jetzt immens knapp. Du brauchst net verzagen, Alter. Warte mal. Ja, das passt schon. Warte mal. LB. Bock. Do steht widder kaner, ich krieg gleich Buckelfraßen, Alter. Halbzeit. Yep. Naja, aber diesmal haben sie wenigstens die Schüsse aufs Tor im Vergleich oder in der Relation zu die geschossenen Tore im Minimum gehalten. Sehr geil. Also ich kenn mei Schwäche. Zig Milliarden Mal draufballern. Wurscht, ob er einigeht oder net. So. Ah, da, in die Richtung muss ich jetzt da. Coutinho, der war, ja, ma hat's einmal probieren können, gell? Jo, natürlich. Natürlich, Burzi Burli. So, dankeschön für den Ballverlust, für den Ballgewinn. Ja, schon wieder falsche Tasten, ich wer gleich narrisch da. Da musst du narrisch werden. Ah! Sehr gut. Probieren wir nochmal LB. Warte mal, Hilfsanzeige aktivieren. LB und RS. Naja, hat jetzt irgendwie net funktioniert, so wie ich das wollt. Ah, es ist schon ein geiles Spiel, kann man sagen, was man will. Auch wenn man sich, wie ich, nicht unbedingt für Fußball interessiert, kann man sich ja doch ein bissl a Gaudi machen. Ah! Schau dir das an, heast. Ich tät ja nix sagen, wenn eam die Eier schaukelt dabei, aber das war ja nix. Ich würde ja nichts sagen gegen einen Eierschaukler. Ah Gott, du Grutze, 15 nochmal. Schön ausgespielt jetzt. Sehr gut. Na komm, Zauber, heast, wir haben den ganzen Tag Zeit. Kribbelibbling, kribbelibbling, hier kommt das Ballgetribbeling. So. Ah, net. Danke. Das ermöglicht mir einen schönen Einwurf in irgendeine Richtung. Schauen, wo der Ball hingeht. Zu Herrn Coutinho. Die alte Pressgurken. Scheiße. Da kommt's auch erst, hab keine Zeit. Ah Gott. So. Ja, warum auch nicht? Warum auch nicht? Ja, danke, Coutinho. Sehr schön. Jetzt haben wir noch genau 13 Minuten. Spielintern gesehen. Weiß nicht, wie viele Minuten sind das? Ist auch wurscht. Es macht wirklich Laune. Wenn du wieder mal drinnen bist in dem Spiel, es kann so richtig geile Laune machen. Jetzt haut sich der schon wieder hin. Naja, wenigstens Ausschuss oder Auswurf, Einwurf für uns. Das ist ja wenigstens wieder mal was. Uah. Um da. Um da. Her da. Ja, genau. Her da. Exi, her da, gell? Jo, komm her da. Ah! So, dann probieren wir noch mal einen Angriff. Ja, das halt ich jetzt nicht aus. Nö, das halt ich jetzt nicht aus. Nein. Dankeschön. Das war's. Sehr gut, ich glaub, die Highlights brauchen wir eh nicht. 13 zu 4 Torschüsse. Sehr gut, das freut mich. Nicht. Coutinho wieder 7 Punkte, sehr klar, bester Mann im Feld. Ja, ich glaub, da brauchen wir uns auch nicht viel was scheißen jetzt momentan. Das wird erst später lustiger. Jetzt sind wir mittlerweile 11 Punkte vorn. Ja, wo waren LN White überhaupt? Am Platz 20 von 24. Auch gut zu wissen, passt. Dies ist ein Bericht über die Entwicklung Ihrer Spieler. Hettich verbessert sich ungemein. Kontaktwiderstand ist auf 75 gestiegen, Abschluss auf 72, Geschwindigkeit 66 und Sprungkraft 72. Casselstein 79, Flachpass, Abschluss 78, Schusskraft 76, Kontaktwiderstand 69 und Ausdauer 70. Hettich, Casselstein 73, 75, sehr schön. Na, da geht's ja bergauf. Was haben wir als Nächstes? Hä? Englische Division, zweiter Spieltag. 21. Spieltag, du Trottel. Da können wir jetzt momentan eh nix machen. Casselstein, ja, bla bla bla. Gut, also wir sehen uns das nächste Mal wieder, wenn's du ein bissel einen Spaß gehabt hast an den Scheiß. Wir überschreiben da. Und wenn ich mittlerweile eins gelernt hab, überschreiben wir da auch nochmal. Perfekt, den dritten Spielstand lassen wir uns für später über. Und wir sehen uns nächstes Mal wieder, wenn du ein bissel Gaudi gehabt hast bei dem ganzen Gwagel. Und wie du siehst, 21 Tore für einen guten Coutinho. Gehaltstransfer hast du jetzt sehr grad gesehen, also sagen wir's einmal so, es geht voran mit uns. Bis zum nächsten Mal. Baba.